Es ist ein wunderschöner Tag und beim kleinen König hat sich Besuch angekündigt. Besuch? Besuch und ausgerechnet die kleine Prinzessin. Wieso? Kannst du deine Cousine denn nicht leiden? Och, die. Schon als wir ganz klein waren, ja, hat die mich immer nur geärgert. Warte, ich zeig's dir. Hier. Hier bin ich und da ist die kleine Prinzessin. Und da ging's schon los. Da hat sie mir meine schöne Rassel kaputt gemacht. Und guck mal da. Wasserscheu war sie auch. In der Badewanne hat sie immer nur rumgebrüllt. Und hier wieder. Nie hat sie mich den ganzen Tag auf ihrem Dreirad fahren lassen. Du fährst aber doch. Ja, aber sie hat sich immer extra schwer gemacht. Am allerschlimmsten war ihr Theater, wenn ich ihr Möhrensaft geben wollte. Und genauso, als wir dann ein bisschen älter waren, also... Ach, ich stell's mir schon vor, wenn sie jetzt kommt, den ganzen Tag nur... Ich bin so schön. Ich mache mich nicht schmutzig. Ich bin ganz toll. Jetzt hör schon auf. Du hast sie ja schon lange nicht mehr gesehen. Ja. Ja, bin schon unterwegs. Da bist du ja leider schon endlich, meine ich, wieder da. Hallo. Oh, du hast dich aber verändert. Tu dich aber auch. Hm. Hoffentlich. Du machst ja alles ganz schmutzig. Na, das ist ja eine Überraschung. Nö, ich hab's ja gleich gesagt. Sie ist ein Nervensägenbiest. Ach, bin ich das? Ja. Na gut, wenn's dir nicht passt, kann ich auf Vita gehen. Geh. Kann ich vorher noch was zu trinken bekommen? Nee, ja. Ja, ich hole eben was. Warte. So, hier. Huch, hoppla. Ich bin ausgerutscht. Du Ferkel. Aus Versehen. Ich bin pitschnass. Schrei doch nicht so laut. Ach, man, da sowas, jetzt bin ich auch noch nass. Selber schuld. Nee, da bist du schuld. Hast dich überhaupt nicht verändert. Ach nein, ne? Und du dich eigentlich auch nicht. So klebrig kann ich aber nicht bleiben. Ich vielleicht. Nee. Badewanne? Na schön. Aber nur, wenn ich diesmal alle Schwimmtiere haben kann. Was denn? Meine? Na klar. Schließlich wird es Zeit, sich zu verabschieden. Tschüss, kleine Prinzessin. Du kannst mich gerne öfter besuchen. Na nun, schon wieder Post? Lauter Postkarten. Urlaubsgrüße von meinen Freunden. Dann lies doch mal vor. Grüße aus Mallorca von Sigrun hier. Pff. Saluti da Venetia von Anne. Und Liebesgrüße aus Moskau sendet Tante Röschen. Das ist doch schön. Kein bisschen schön. Ich hasse Urlaub. Na, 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 kleiner König. Bist du am Ende etwa ein bisschen neidisch auf die anderen, die jetzt baden, in der Sonne liegen und faulenzen? Ha, neidisch? Ich bin König und alle anderen sind neidisch auf den König. So war es ja gar nicht gemeint. War es doch. Und jetzt habe ich auch keine Lust mehr. Hat sich ausregiert. Ich mache mir jetzt meinen eigenen Urlaub. Wirst schon sehen. Ein König kann doch nicht einfach alles stehen und liegen lassen und sich davon machen. Kann ich eben doch. 1, 2, 3, stopf ich alles rein, stopf hier und noch da. Sind die schwer. Wo willst du hin? Ach so, jetzt wird unter freiem Himmel. Genau. Was schreibst du denn? Viele Grüße aus dem Urlaub. Die Sonne scheint. Ich bade den ganzen Tag. Hier ist es herrlich einsam. Der Sand ist warm und weiß. Du bist verrückt. Stör mich nicht. Ich muss heute noch ganz viele Urlaubskarten schreiben. Ah ja, das Essen ist gut. Seid nicht neidisch, aber ein König muss eben auch königlich Urlaub machen. Und wenn Könige verreisen, dann lacht der Himmel. Punkt. Dann hat der
gefälligst der Himmel zu lachen. Was bist du nur für ein Aufschneider? Gleich wird es regnen. Und du sitzt mit dem ganzen Mobiliar im Freien. Und außerdem schwimme ich den ganzen Tag. Hassi! Schluss jetzt und ab ins Schloss, kleiner König. Die Karten schwimmen ja schon davon. Gesundheit. Womit könnte man dich nur wieder aufheitern? Vielleicht so. Zuerst hast du Karten gelesen. Dann hast du Karten geschrieben. Ja. Und jetzt könnten wir doch Karten spielen. Das macht uns doch immer Spaß. Mir macht gar nichts mehr Spaß. Lasst mich alle in Ruhe. Hey, kleiner König, so geht das nicht. Das ist kein gutes Ende für unsere Geschichte. Nein, nicht? Na schön, dann schick ich meinen Freunden morgen eine Spielkarte per Post und ich lade sie alle zu mir ein zum Kartenspielen. Und schon ist er wieder ins Bett gehüpft und eingeschlafen. Sicher träumt er schon von seiner Lieblingskarte. Welche das ist? Der Herzkönig vielleicht? Ganz falsch. Es ist die Speisekarte. Ja, mit doppeltem Nachtisch. Ja, die Speisekarte mit viel Nachtisch am Ende. Aber schon bald geht es dem kleinen König wieder gut. Und nun wird er richtig Urlaub machen. Deshalb hat sich der kleine König draußen zum Baden verabredet. Ja. So, nur noch schnell das Wichtigste einpacken. Ja, ich beeil mich ja schon. Was noch? Was? Ah, den Ball. Und Wuff wird auch dabei sein. Ja, Wuff, ich hab den Ball. Und auch Handtuch, Sandschaufeln, Förmchen. Was fehlt jetzt noch? Sonnencreme. Wieso? Damit deine Haut gegen Sonnenbrand geschützt ist, kleiner König. Ja? Du musst das gründlich machen, sonst kannst du nur im Schatten spielen. Bloß nicht! Also mache ich es lieber gleich, ja? Wenn ich ausgezogen bin. Hallo, Greta! Hallo, Wuffi! Ja, da staunt ihr. Ich muss jetzt meine Haut mit Sonnencreme schützen. Ja, so. Überall einschmieren, schön dick. Ah, ja, so. Und noch mehr. Und hier noch ein bisschen. Nee, warte mal, hier ist noch eine freie Stelle. So, fertig. Aber jetzt hopp ins Wasser. Hallo, jetzt los. Und los. Zu mir, Wuffi, hierher, zu mir, ziemlich schnell. Ja, oh. So, hopp, fang auf, Grete, fang auf. Ja, nein, jetzt zu mir. Halt, stopp. Jetzt gehe ich erstmal ein bisschen Pause machen. Boah, ich bin völlig fertig. Schön in der Sonne trocknen und warm werde ich. Boah, das ist schön. Halt, in der Sonne muss ich mich ja wieder eincremen. Das Wasser hat die alte Creme ja ganz abgespült. Oh, so, die Schultern vor allen Dingen. Ja, liebe Sonne, Pech gehabt. Mit mir nicht. Nö, komm ein bisschen später wieder ins Wasser. Bin doch gerade erst frisch eingecremt. Na warte, das kriegt das Kind zurück. Nimm das Kind hier. Gut getroffen. Genug. Ich bin schon ganz nass und ich muss mich erstmal wieder eincremen. Aber diesmal mache ich es extra dick, damit nicht immer alles so schnell weggespült wird. So ganz dick. Nein, ich kann gerade nicht mit dir Wasserball spielen. Wegen der Creme. Weggetroffen. Ich habe dich weggekugelt. Du siehst ja aus wie ein paniertes Schnitzel. Schnell ins Wasser und alles abspülen. Das tut gut. Immer Creme dran, Creme ab, Creme dran, Creme ab. Ich ziehe jetzt mein Hemd an. Dann muss ich mich nicht mehr einschmieren. So. Und schwimmen kann ich damit auch, solange ich will. Jetzt ist mein Hemd ganz nass. Das ist aber blöd. Muss ich wirklich wieder eincremen? Immer eincremen. Oh. Moment mal, es geht doch auch so. Und mit meinem Strohdach kriege ich auch keinen Sonnenbrand mehr. Und mein großer Schatten reicht für uns alle. Gemütlich so.